dass die da. Herzlich willkommen, liebe Leute, für eine neue Emission Blick auf Europa hier von Straßburg. Ich bin heute zwei Sujets. Den einen, das Roaming, der andere, das den Erasmus Plus, wo wir 30 Jahre gefeiert haben. Vielleicht ganz kurz zum Roaming. Mein Gast ist hier, mein Ehrengast, meine Freundin, meine Kollegin, Vivian Reding. Das ist so, dass wir ganz kurz vielleicht ein Buch schwätzen. Vivian, du hast ein Buch rausgehen zum Roaming, wo du die ganze Geschichte erzählst, aber wo du die ganzen Schwierigkeiten eigentlich aufweist. Und der Buch hat den großen Succès. Kannst du vielleicht da ein oder andere Wort dafür sagen? Ja, Roaming ist ja nicht eine Geschichte von einer Gesetzgebung, wie die normal sind. Die normal lädt etwas auf den Tisch und da geht darüber diskutiert und da geht zugeholt oder nicht. Und heute war ein Kampf, den am Funkroll am Jahr 2004 angefangen hat, wie die ersten Deputierten alle Leute mich darauf aufmerksam gemacht haben, dass da etwas nicht normal wäre. Wenn ihr müsst für einen Service, den ein paar Cent kostet, ein paar Euro bezahlen. Ja. Und darauf sind dann die ganze Maschinerie für eine Gesetzgebung zu machen, angelaufen. Ehe es soweit war, für das Roaming komplett aufgeschärft ist, auf den heutigen Tag, weil wir holen die Emission nämlich auf Donnerstag, den 15. Juni, wo das ja, das ist der Tag, wo der Roaming dann, wo es den nicht gibt. Ich meine, das ist ein großer Moment, wo Europa weiß, dass Europa nicht nur da ist, wie immer gemeint für die großen Entreprisen, aber für finanzielle Interessen. Europa ist auch da für den Konsument, für den Bürger. Europa ist hauptsächlich aber auch da für seine Prinzipien an Praxis zu übersetzen. Gucken wir, wir haben einen großen Kontinent ohne Grenzen. Die einzige Grenze, die man hat, das ist, wenn ein Mensch mit seinem Handy an das Beschland gegangen ist. Dann hat er gemerkt, dass er Zoll bezahlen an einem gewissen Sinn, für die Kosten zu drohen. Und das ist rüber, das ist ein gute Sache. Und das geht auch nicht nur hier zu Lützeburg, sondern über ganz Europa und ganz Welt. Geht das ganz stark anerkannt. Ja, absolut, ja. Eng zweite Erfolgsgeschichte eigentlich ist den Erasmus Plus. Das ist den Jugendaustauschprogramm bestimmt noch einem niederländischen Humanist, den Erasmus von Rotterdam. Das sind eine Geschichte, eine Erfolgsgeschichte gefeiert mit einer großen Feier an der Pläne. 30 Jahre ist das hier. Da sind ganz viele 1 Millionen Studenten geschwärzt, die dann jährlich so etwas teilgeholt in der Zeit. Wie du hast die Geschichte auch ganz stark erlebt, haut nur erlebt, kannst du sagen, nicht nur hier am Parlament, wo wir das gefeiert haben, sondern auch schon die Zeit als Kommissar, wie das auf den Weg geschickt ist. Ja, ich habe Erasmus geirrt als Kommissar. Okay. Du hattest aber schon bestanden. Ne? Okay, ja. Und, wie ich Kommissar war für Bildung, Ausbildung an Jugend, haben wir den 1 Millionsten Erasmus-Student gefeiert. Das war 2002, weiß ich noch immer. Und 15 Jahre später 9 Millionen. Etwas fehlt mir auf der Liste. Das ist Statistik, wie viele Erasmus-Babyen da gehen. Da gibt es Dunkelziffern. Es geht aber wahrscheinlich um ein substanzielles. Wir schätzen, dass es 1 Million Erasmus-Babyen gibt. Und das sieht ja auch die Schönheit von der ganzen Sache. Da gehen junge Leute an ihren 20er, die gehen an ein anderes Land, die lernen dort Kultur kennen, Spruch kennen, ganz oft verleben sie bestürden sich, es entsteht ein internationales Koppel dadurch. Und am Anfang war das ja nicht mehr gedacht für Studenten auf der Uni. Ne? Ich habe an den Jahren, wo ich den Dossier hatte, den Erasmus Mundus geschafft, erweitert auf Universitäten außerhalb von Europa. Ja. Sodass zum Beispiel ein amerikanischer Student könnte auf Lützeburg studieren, ein Lützeburger Student geht an Amerika studieren. Auch diese Sachen haben wir gelernt. Und lo sind wir an einer neuen Phase, weil wir haben gesagt, das wirkt ja so wunderbar mit den Studenten, aber das ist aber ungerecht für die, die nicht dabei
op eng Uni gin. An dofir hummer lo et Leiermedercher an d Leierjungen dabei brucht, nei ass och dat den Leiit, die an gesellschaftlichen Engagement stehen, an ONGen zum Beispiel, an Hëllefsorganisationen, dat déi och kënnen en Austausch machen, Profe selbstverständlich och. Also dat ass ganz erweitert gin. An da kënnt nach dabei selbstverständlich den europäischen Jugenddenkst. Ja. Die können lo nach dabei, dat den als Jungkleit sich können freiholle vun der Schule, freiholle vun dem Beruf. Job, ja, an dann können so ein Service volontär an der Entwicklungshölle oder an der Katastrophenhölle lechten. Also wat wichtig ist, dat den als Jungkleit rauskommen, dat se d Welt kennenlernen, kulturell Vielfalt, die jo dat wichtig, das wat man an Europa hunn. Fir dat wann se dann zurück heben kommen, datten se en erweiterten Horizont hunn. An datten se den erweiterten Horizont an ihrem Leben, an ihrem Beruf, an ihrer Familie wirklich können zu Früchte bringen. Eine richtig Bereicherung eigentlich von ihrem Leben. Lo ass dat natürlich auch mat Schwierigkeiten verbunden. Mehr als Parlament hunn eis lo immer immer gesagt, fir dadurch die nedig Geldfongen zur Verfügung gestellt gin, an dat net soviel administrativ Hürde gin. Ass dat och bisssen darüber geschafft gin die letzte Zeit huet Kommission dat och an der Zeit gesinn als ein bürokratisch Monster, weil den muss aber trotzdem ein bisschen bekämpfen. Soviel Sue ginnet jo net. Also dat lo net wie wann die Jongleidelo een dicke Subsid kréte, mat dem se kenten an sauser Braus richtig mir mé groß. Ja, dat hecht et geht net lang doer mat de Suen, die vun Europa krit. Ja. Muss ich Sue vun doheem oder vum Staat da mat bringe fir kënnen den Erasmus ze machen. Die Administrativhürden, also die sind ëmmer ze groß. An do immer immer an enger Zweckmilche. Ja. Well kontroléiere man net genug, geschéien Abüen, da kréier man gesot, der huet net kontroléiert, guckt de Abüen. Ja. Kontroléiere man méi, da gëtt gesot, ja, das awer so kompliceéier, dann muss dat da sinn, fir du de richtigen Equiliber zu fannen, das net so einfach. Vielleicht nachlo e Punkt, den och die Lächzeit lo wichtig gin ass durch den ugekönnechte Brexit. Was ging dat bedeuten für als Studenten lo an Zukunft den Studentenaustausch mit der Insel, mit Großbritannien, wird den vun der stark beanträchtigt beabflusst gin? Das zu fährten, dat wann es so viel geht wie het lo am Gang ass, dat ist war gut nicht geschieht. Aber wann man da méi gut kein Interesse und de Leiit huet, mir nimme just un ihrer City. Wir haben 3 Millionen Europäer, die a Großbritannien leben. Es leben 1 Million Briten an Europa. Bei denen 3 Millionen sind die meisten Leute, die arbeiten, mit sind aber auch viele Studenten. Wenn ich mehr so meine, die Europäer am Allgemeinen. Mehr Lützeburger haben ja auch eine helle wohl Studenten, die auf den britischen Universitäten sind. Ja. Wenn die auf den normalen Universitäten sind, müssen die behandelt gehen Haut wie Leute aus Großbritannien, das zu fährten, dat im Moment dat die Oplage kreen, dat die müssen mehr bezahlen. Sowieso bei enger Sache manchmal keine Sorgen, an das bei den Masteren, aber bei den MBA, weil die sind so schrecklich teuer, das ist ein richtiges Business. Und da brauchen Briten ganz einfach als Suchen, und da werden sie Tieren abmachen. Das nimmt zu hoffen, dass sie bei den normalen Universitäten Tieren nicht so machen, weil wir wollen ja viel sagen. Aber für einfach Großbritannien von der Landkarte verschwunden zu tun, an keinen Kontakt mehr zu haben, an als Jugendliche nicht mehr auf die Uni zu schicken. Das kann ja keinem seinem Anteil sehen. Keinem an den Briten hier auch nicht. Ja. Ich meine, dass wir just Vielfalt von Europa, die als junge Leute sollen kennenlernen, und umgedreht auch. Ja. Also ich meine, britische Studenten bei IC willkommen. Ich kann mir nicht vorstellen, dass du die Lützeburger Bimo so machen, mir dir so für die Briten. Nein, das wäre nicht richtig, das soll ich nicht machen. Also, wenn Politiker auch schon blöd sind, sollen die aber dadurch als Studenten nicht schulden. Leiden, ja.
Wie wir an vielmals Merci fir de ausfeierlech Explikationen fir de Leiit zu erklären, die 2 Erfolgsgeschichte, weil darum handelt es sich ja heute. Die Leute fragen sich ganz oft, was bringt das mir, dass Europa bringt immens viele Punkte Sicherheit, Lebensmittelsicherheit und so weiter, Konsumentenschutz. Wir könnten extrem viele Bereiche aufzählen. Wir heute Leute hatten wir 2 ganz konkrete Punkte, sowohl der Roaming wie auch den Erasmus+. Das sind die wichtigsten Storien, die Erfolgsgeschichten, die Europa uns bringt, die Vielfalt für die zusammen zu erleben. Ich sage nicht merci für das Nachgucken. Zeit, dass wir gesagt haben, fortgelaufen. Bis die nächste Woche.